kannst halt all das, was irgendwie wirklich schwierig ist bei dir, ganz so gut liegen lassen, weil du machst ja bei anderen was und das gibt dir ja auch schon ein gutes Gefühl. Du brauchst dich selbst in erster Linie. Es gibt ja so Menschen, die haben so ein, man nennt es Helfersyndrom. Das heißt, sie sind halt irgendwie zu jeder Tages- und Nachtzeit abrufbereit, die machen alles, worum man sie bittet und die machen das auch gerne. Warum machen sie das? In der Regel ist es auch so, dass das dann Menschen sind, die einen Haufen eigener Probleme haben und wo eigentlich im Leben dann nicht so viel funktioniert, wo eigentlich mal bei sich selbst aufgeräumt werden müsste. Ja, aber die machen das dann lieber bei anderen. Warum? Weil es ist natürlich viel, viel einfacher, bei anderen Fehler zu sehen, bei anderen. Es gibt doch auch dieses Sprichwort, man sieht im Auge eines anderen jeden Splitter und in seinem eigenen sieht man den Baumstamm nicht. Ist was Wahres dran? Genau, und ich meine, es ist ja viel einfacher, dann bei anderen zu gucken, was da los ist und vor allem auch da die Probleme anzugehen bei anderen, weil man ja emotional da nicht involviert ist. Das heißt, du kannst da ganz easy peasy rangehen, du hast eigentlich keine Ängste dabei, das stört dich jetzt auch irgendwie nicht, das ist alles gut. Du musst ja deine Komfortzone nicht wirklich verlassen, weil dann triggert dich gar nichts, weil das betrifft dich ja nicht wirklich. So, deswegen ist wunderbar und du kannst halt all das, was irgendwie wirklich schwierig ist bei dir, ganz so gut liegen lassen, weil du machst ja bei anderen was und das gibt dir ja auch schon ein gutes Gefühl. Ne? Du bist dann so der Gutmensch und du hilfst dann auch, hast irgendwie Erfolgserlebnisse. Großartig. Ja, und dass halt bei dir irgendwie nicht so wirklich was passiert in die gute Richtung, ja, das wird dann schön ignoriert. Der wichtigste Punkt ist, dass man sich gebraucht fühlt. Und das ist ein Gefühl, was ganz, ganz, ganz wichtig ist, weil ich weiß nicht, also bei mir war es halt immer so, ich habe auch irgendwie einen Sinn gebraucht in meinem Leben. Ne? Dann waren es ja mal hier meine tragischen Beziehungen, dann war es irgendwie das, dann dies. Und das war auch so ein Ding, das gebraucht werden, weil ohne dich geht ja gar nichts dann, denkst du. Weil letztendlich, ich meine, das ist auch wieder, man entfernt sich nur von sich selbst, man wird dadurch leider nicht die beste Version sein. Also es ist ja schön und wirklich hilfsbereit, finde ich super, aber nur in einem gewissen Rahmen. Ja, weil jeder Mensch sollte sich selbst an die allererste Stelle stellen. Egal, ob man jetzt hier Kinder hat oder verheiratet ist oder wie auch immer. Nur wenn du selbst dich an die erste Stelle stellst und gut für dich sorgst, dass es dir gesundheitlich, also gesundheitlich meine ich, dass es dir körperlich und auch mental wirklich tipptopp geht, dann kannst du ja auch wirklich deine 100% leben und geben. Weil wenn du aber dich selbst ständig vernachlässigst, vor allem auch über die Jahre, was willst du denn dann noch geben? Du bist ja gar nicht dein bestes Selbst dann. Und das passiert eben, wenn man sich ständig nur um die Belange der anderen kümmert. Und dann hilft auch oder reicht dieses Gefühl von Gebrauchtwerden auch irgendwann nicht mehr aus. Ich meine, ja, was ist dann wirklich der Grund, warum du morgens aufwachst? Also sagen wir mal, das habe ich mich mal auch gefragt selbst. Okay, was ist, wenn jetzt hier morgen hat niemand mehr, ich wache morgen auf und es hat keiner mehr Probleme, alle sind gesund, alle auf der Welt sind gesund, alle sind glücklich, zufrieden, es gibt wirklich nichts mehr zu klären. Was machst du dann? Was ist dann der Grund, warum du morgens überhaupt aufstehst? Ganz schwierige Frage, wirklich. Weil dann fragt man sich, denn was ist aber eigentlich der Grund meiner Existenz? Wenn ich jetzt hier keine dramatischen Beziehungen mehr habe, wenn ich jetzt irgendwie, weiß ich nicht, irgendwie niemand mehr habe, den ich pflegen muss und deren Probleme ich klären muss, was mache ich dann? Und irgendwann kam ich dahin, dass es doch ich selbst bin und einfach das Sein, Menschsein. Aber das ist gar nicht so einfach, dahin zu kommen oder dann irgendwie die Erfüllung in sich selbst zu finden. Weil es ist ja auch oft so, wenn dann zum Beispiel,
keine Ahnung was, die Kinder aus dem Haus sind oder weiß ich, dann auf einmal ist so eine riesen Leere da. Und du weißt dann gar nicht mehr, was du mit dir machen sollst. Genau so übrigens, das ist auch so ein Thema. Ich weiß noch damals, da war ich noch ziemlich jung, da habe ich so gedacht, ja wow, ich weiß gar nicht, irgendwie muss ich mich ja im Leben finden, irgendeinen Sinn finden. Und dann habe ich gedacht, ja, ich mache jetzt Karriere, wie Milliarden andere Menschen auch. Und da weiß ich noch, da habe ich mich so voll engagiert und Überstunden gemacht und hier und wollte da richtig Vollgas geben, weil ich dann auch das Gefühl hatte, ich werde da voll gebraucht. Dann macht man ja auch voll gerne Überstunden, man regt sich total auf, man sagt dann, oh Gott, ich bin so erschöpft, ich bin so kaputt, oh, ich habe so viel Arbeit. Aber in Wahrheit, also man beschwert sich dann darüber, aber in Wahrheit findet man das ja irgendwie toll, weil man ja dann gebraucht wird. Das ist ja, denkt man, die Erfüllung dann deines Lebens. Ist es natürlich nicht. Und ja, dann arbeitest du eigentlich, das habe ich auch wirklich gemacht, ich habe dann immer mehr gearbeitet und mich da richtig reingesteigert. Ja, ich habe es dann halt übertrieben, danach ging es mir gar nicht gut. Das war auch wirklich ein Davonlaufen vor mir selbst, vor all den Problemen, vor all den Dingen, mit denen ich mich halt nicht konfrontieren wollte. Warum mein Leben denn so läuft, wie es läuft. Das wollte ich nicht. Aber irgendwann kam dann der Moment, wo mich ja, das Universum angehalten hat und dann musste ich mir halt so ein paar unbequeme Fragen stellen. Heute bin ich natürlich dankbar dafür. Damals fand ich das nicht so toll. Und ich bin auch froh, dass das dann dementsprechend früh in meinem Leben kam, weil ich meine, wenn man sich das mal anguckt, die Leute, die identifizieren sich so sehr mit diesem Job, wenn du dann zum Beispiel auf irgendeine Party gehst und dann stehen da Leute und man unterhält sich und jeder sagt, ja, und was machst du? Und keiner sagt, ja, oh, mich bewegt dies und das oder sowas, sondern alle fangen dann an, sich zu positionieren mit dem Job, den sie haben, weil dann, ich bin der und der, ich bin Arzt, ich bin, weiß ich auch nicht was. Super, dass sie es sind, großartig, aber wer bist du denn wirklich, wenn man das mal wegnimmt? Wie oft passiert es, dass jemand, der irgendwie sein Leben für eine Karriere, für ein Unternehmen gelebt hat und sich sozusagen damit auch ja, gerüstet hat oder das war ja so sein Sein. Und dann wirst du von einem Tag auf den anderen einfach aus dieser Position geworfen. Und danach bist du ein gebrochener Mann. Weil, wer bist du dann? Das wissen die dann selber gar nicht. Natürlich nicht. Wenn die sich, keine Ahnung, 20 bis 40 Jahre wirklich nur damit identifiziert haben, da hast du ja nie irgendwie auch mal Raum gehabt, dir so eine verrückten Fragen zu stellen, über die ich hier gerade spreche. Sondern du warst dann ja wirklich nur in diesem Gebrauchtwerden und das war ein geiles Gefühl, natürlich. Aber dann wird es heftig, wenn das mal weg ist, wenn all dieses, ich werde von anderen gebraucht, von meinem Job und hier und da und wenn du dann roh vor dir selbst sitzt, keine Beziehung, irgendwie kein Job, kein dies und nur du, wer bist du dann? Und das Wichtigste ist doch, dass man sich selbst braucht. Du brauchst dich selbst in erster Linie. Damit du gut für dich sorgst, damit du dich gut behandelst, damit du auf deine Intuition hören kannst, damit du auf die Signale deines Körpers hören kannst und damit du damit auch andere gut behandeln kannst, noch einen positiven Beitrag für diese Welt bist.